Bhavani Jai Jai. Erläuterungen zum Kirtan Nummer 326. Bhavani Jai Jai ist ein wunderbarer Kirtan, mit dem die göttliche Mutter verehrt wird. Die göttliche Mutter wird mit großem Enthusiasmus, mit großer Herzlichkeit, mit großer Freude verehrt. Immer wenn ein Kirtan Jai enthält, sogar mehrfach Jaya, dann ist es ein Kirtan mit großer Begeisterung, großer Freude, großer Enthusiasmus, wird oft auch wiederholt mit einer gewissen Geschwindigkeit. Also kein langsamer, getragener Kirtan, sondern ein freudevoller, enthusiastischer Kirtan. Jaya heißt Sieg, Jaya heißt Ehrerbietung, Jaya heißt Triumph, Jaya heißt auch es lebe. Es lebe Bhavani. Bhavani ist ein Name der göttlichen Mutter, ist auch die Frau von Bhava. Bhava ist ein Beiname von Shiva. Bhavani heißt auch die voller Gefühl ist, die voller Freude ist, die voller Liebe ist. Bhavani, Jai Jai, Bhavani, geht auch zum Herzen, wenn du diesen Namen Bhavani sagst, spürst du das sogar in deinem Herzen, diese Herzensenergie ist Bhavani. Bhavani ist die Shakti, die Energie hinter Kailash. Und Kailas, oder auch Kailash genannt, ist die Wohnstätte von Shiva. Shiva wird auch als Kailasha bezeichnet, als derjenige, der in die Wohnstätte von Shiva. Shiva wohnt in Kailas. Und Ki ist das Genitiv Postposition, das heißt also, sie ist die Shakti vom Kailash. In Shiva Shankara, Ki Jai Jai, das heißt die Kraft hinter Shiva und Shankara. Shiva heißt glücksverheißend, auch liebevoll. Shankara, Wohltäter. Es gibt noch einen weiteren Vers, der heißt Yamuna Ki Jai Jai. Also die göttliche Mutter manifestiert sich auch als die Kraft hinter der Yamuna und auch als Ganga Ki Jai Jai. Ehrerbietung und Sieg und Triumph an Ganga und Yamuna. Yamuna, der Fluss, der dem Krishna heilig ist und dem Vishnu heilig ist, und Ganga, der Fluss, der dem Shiva heilig ist. Also die göttliche Mutter manifestiert sich auch als Fließen und auch in der ganzen Natur. Also auch ein Mantra, man könnte sagen, es wäre ein schamanisches Mantra. Die göttliche Mutter wird als Liebe verehrt, sie wird als Berge verehrt, sie wird als Flüsse verehrt, als die Kraft hinter der ganzen Natur. O göttliche Mutter, Ehrerbietung sei dir. Du manifestierst dich überall in der Natur. Du manifestierst dich als Liebe, als Freude. Du manifestierst dich als alles Fließen in den Höhen und in den Tiefen, im Beständigen, den Bergen, wie auch im Wechseln, in den Flüssen manifestierst du dich. Du gibst mir Halt wie der Berg. Du fließt durch mich und du hilfst mir, dass ich dein Fließen überall erkenne.